Sali mitenand. Es isch Sunntig, also gibt's wieder das Update von mir. Woche 8 isch quasi dure, also es sind noch 7 Wochen bis zum ersten Wettkampf und bis zum ersten Pro Qualifier, glaub, 10 oder 11 Wochen. Yes. Aber zuerst einmal danke vielmals für das Feedback vom letzten Video, das ihr mir gegeben habt, auch für die ganzen Likes und Follows. Wirklich vielen, vielen Dank. Wir haben es geschafft gehabt, dass 50%, die die Videos schauen, auch Follower sind. Also die anderen 50% können auch noch folgen. Yes. So, was ist diese Woche passiert? Ich und Gabo haben angepasst, ja, meinen Ernährungsplan, haben ein bisschen Carbs rausgenommen überall. Ich bin immer noch recht voll, aber recht speckig. Ja, und da müssen wir halt mal ein bisschen dran arbeiten. Cardio haben wir auch ein bisschen erhöht, aber es ist immer noch easy peasy. Cardio ist sowieso, glaub ich, grad das Einfachste, was am Tag ist. Da muss man einfach noch Treppen steigen, fertig. Ob das 35 Minuten, 45 oder eine Stunde ist, ist mir eigentlich egal. Dafür gibt's zum Glück ja YouTube oder Twitch, wo man ganz viel schauen kann. Yes, ich streame auf Twitch und YouTube und TikTok. Haben auch schon einige von euch vorbeigeschaut. Danke dafür auch. Yes, aber schauen wir mal die Form an. So, ich hier überschiebe den hässlichen Kopf. Dann lassen wir es mal wieder einfach ablaufen. So, da sieht man eigentlich auch grad vorne, oh, wieder das schöne Gesicht, lecco mio. Vorne ist ein bisschen Fett weggegangen, also da unten und auch da in der Mitte, aber es muss noch deutlich viel, viel mehr weggehen. Dann, wo haben wir Seitenpose, voilà, da ist auch besser geworden als letztes Mal. Da muss halt nur der untere Speck komplett weggehen, das ist ganz klar. Und Rücken, ist halt noch komplett voll. Also der ist noch komplett speckig bis zum geht nicht mehr. Also da müssen wir noch recht viel schaffen. Auch im Posing muss ich noch recht viel schaffen. Also das ist eigentlich keine Frage. Das muss noch gemacht werden. Yes. Da sind wir dran. Gern Vollgas. Also ich gebe Vollgas. Gabi gibt mir Anweisungen, wie ich's machen muss. Und dann haben wir jetzt noch 7 Wochen bis zum ersten Wettkampf. Werden wir höchstwahrscheinlich schon recht gute Form anbekommen. Aber dann halt fürs Pro Qualifier ist natürlich gesetzt, dass dort Topform kommt und dass dann dort alles wirklich zu 100% passt, weil da geht's halt um Profikarte und war nice, wenn so eine Profikarte reinkommt. Genau. Was ich euch auch noch sagen kann, nächstes Mal zeige ich das auch. Wir haben grad, dort wo ich trainiere, im Bio-Gym, haben wir auch grad noch so ein Fettmessergerät bekommen, wo man kann benutzen kann. Kostet 5 Franken so ein Test. Klar, es ist nie komplett genau und et cetera. Aber ich kann es trotzdem ein bisschen vergleichen mit den vorherigen Messungen und werde jetzt auch jede Woche dort eine Messung machen, damit ich einfach für mich auch nochmal ein bisschen mehr sehe, was passiert, auch wenn es mit dem Gewicht jetzt nicht grad so viel passiert. Yes, und dort habe ich eben um die 12% Körperfett gehabt, 74 Kilo reine Muskelmasse, was mit dem Oktober 2023 4 Kilo mehr Muskelmasse war. Klar, Fettverteilung ist im Oberkörper, das ist jetzt eigentlich kein großes Ding. Yes. Aber das werde ich also auch jede Woche machen und wenn ich den nächsten Test gemacht habe, kann ich euch auch dann dort zeigen, was genau passiert ist und dann kann man es auch ein bisschen mehr nachvollziehen, anstatt einfach hier nochmal ein Video sehen. Ich werde auch nochmal schauen, wie ich am besten das alte Video und das neue Video so 1:1 laufen kann, lassen, dass man dann sieht, Ja, das ist passiert. Weil jetzt müssen wir da ins alte Video irgendwie reingehen. Oh, ich habe den gleichen Pulli an wie letztes Mal. Da ins alte Video. Und dann könnte man da schauen, okay, was ist passiert. Und da sieht man halt schon, ja, da sicher etwas passiert. Da ist auch, der Teil ist auch schon ein bisschen schmaler geworden als, ja, das letzte Mal. Aber ich denke, ja, wir sind auf einem guten Weg. Hässliche Kopf bleibt immer noch. Ein bisschen Lachen muss ich wieder üben, aber that's it. Gut, das war's für die Woche. Ich wünsche euch allen einen guten Start in die neue Woche. Nächste Sonntag gibt es wieder das Update. Vielleicht ein bisschen mehr ausgefallen und vielleicht auch mit meinem Coach zusammen. Mal schauen. Und vergesst nicht, liken, kommentieren, folgen etc. Dann kann man mehr auf eure Kommentare gehen. Danke auch hier für die ganzen Kommentare. Ah, ihr seht das gerade nicht. Da. Es sind keine Fragen. Nur weiter so. Papp, papp, papp. Ja, darum sehen wir uns im nächsten Video. Wiedersehen. Ciao.